fucking zionistischen, satanistischen Drecksfliegen an, ey. Ey, sowas kann doch nur vom Satan kommen, oder? So eine Drecksplage, Alter. Mann, ey. Wenn ich auf Viecher verzichten kann, dann sind das Fliegen und Mücken, Alter. Diese Drecksparasiten. Bastarde, ey. Mann. Da hilft auch jede Meditation nix, ey. Ich glaube nicht, dass Gott Fliegen und Mücken erschafft, ey. Wofür denn, Alter? Ich hasse Parasiten. Egal. Also Leute, Part 2 von Freeman, mein Lieblingsreporter. Der zweite Artikel, seitdem er zurück ist vom Urlaub. Ich hoffe, er hatte einen schönen Urlaub, hat sich gut erholt, konnte ein bisschen abschalten in dieser verrückten Welt. Ja, eigentlich muss man ja völlig abtauchen, raus aus dem System, solange man noch kann. Aber das ist eine andere Geschichte. Egal, alles Schall und Rauch, Blogspot, Freeman is back. Zweiter Artikel. Big Pharma haftet nicht bei Covid-19 Impfschäden. Sonntag, 2. August 2020 von Freeman um 12:05 Uhr. Diese Nachricht sollte einem zu denken geben und alarmieren. Ein ranghoher Vertreter von AstraZeneca, Großbritanniens zweitgrößtes Pharmaunternehmen, sagte gegenüber der Nachrichtenagentur Reuters, dem Konzern wurde gerade der Schutz vor Schadenersatzklagen gewährt, sollte die Corona-Impfung schädliche Nebenwirkungen haben. Dies ist besonders bedenklich, wo doch bei den klinischen Tests wichtige Verträglichkeitsprüfungen übersprungen werden, damit der Impfstoff schneller auf den Markt kommt. Dies ist eine einzigartige Situation, in der wir als Unternehmen einfach nicht das Risiko eingehen können, wenn in 4 Jahren der Impfstoff Nebenwirkungen zeigt, sagte Ruth Dobber, ein Topmanager von AstraZeneca. In den Verträgen, die wir abgeschlossen haben, fordern wir einen Haftungsausschluss. Für die meisten Länder ist es akzeptabel, dieses Risiko auf ihre Schultern zu nehmen, weil es in ihrem nationalen Interesse liegt, sagte Dobber. AstraZeneca ist eines der 25 Pharmaunternehmen weltweit, das experimentelle Medikamente testet, die zur Bekämpfung des Virus eingesetzt werden könnten. Und natürlich könnte AstraZeneca bei positiven Testergebnissen Hunderte von Millionen von Dosen herstellen, ohne dass bei Auftreten von Nebenwirkungen rechtliche Schritte von den Geschädigten unternommen werden können. EU-Beamte erklärten gegenüber Reuters, dass die Produkthaftung eine wichtige Diskussion sei, um neue Impfstoffe von Pfizer, Sanofi und Johnson & Johnson so schnell wie möglich zu erhalten. Kommentar: Ach, die Hersteller der Impfstoffe wollen kein Risiko eingehen, aber die Bevölkerung, die wahrscheinlich zwangsgeimpft werden soll, das Risiko von Gesundheitsschäden wird auf Millionen von Menschen abgewälzt und die Gesundheitsbehörden genehmigen das. Was sagt uns das? Bei Corona geht es nicht um den Gesundheitsschutz der Bevölkerung. Die Fake-Pandemie, die Angstmacherei und der Shutdown mit Maskentragepflicht hat nicht den Zweck, die Menschen vor einer Infektion zu schützen, sondern für das Akzeptieren einer möglichen schädlichen Impfung weich zu klopfen. Für Big Pharma geht es darum, gigantische Profite ohne Risiko einzufahren, gibt es doch laut dem Impfgott Gates weltweit 7 Milliarden Kunden. Ist doch super. Die Impfbefürworter sind von jeder Haftung befreit und können uns Dreck einspritzen. Ich möchte daran erinnern, einer der größten Pharmakonzerne der Welt, GlaxoSmithKline, hat eine lange Geschichte an Schadenersatzklagen und hohen Strafen wegen Betrug. 2012 bekannte sich der Konzern wegen falscher Werbung und Preisbetrugs schuldig und zahlte gegenüber den US-Behörden 3 Milliarden Dollar Strafe. Weltweit erhielten 31 Millionen Menschen den Pandemrix-Impfstoff von GlaxoSmithKline während der Schweinegrippe-Pandemie. Aber die Impfung wurde zurückgezogen, nachdem Ärzte einen starken Anstieg der Narkolepsie bei den Empfängern festgestellt hatten, besonders bei Kindern. Eine lange Liste an Schadenersatzklagen folgte daraus.
Wenn der Impfstoff gegen Covid-19 so sicher ist, was man uns bald erzählen wird, wenn die Impferei losgeht, warum werden die Pharmakonzerne von Schadenersatzklagen bei Impfschäden vom Staat beschützt? Eben, weil mit Impfschäden gerechnet wird.